die Welt der Digitalisierung. Wir sehen überall und die Digitalisierung schreitet immer weiter. Und jetzt ist das Alltag geworden. Wir alle tragen einige solche auch digitale Geräte und vielleicht mehr als eins. Manche haben 3, 4, 5 Geräte. Ohne Digitalisierung geht es nicht weiter. Natürlich, also manche haben vielleicht Smartphone oder und welche noch? Viele Geräte im Alltag benutzen wir. Also, das heißt, wir alle haben Erfahrungen. Das Leben hat sehr geändert. Also, wie? Ist das positiv? Ist das negativ? Wie sehen Sie? Was ist Ihre Meinungen? Was sind Ihre Meinungen eigentlich? Also, wer will jetzt damit beginnen? Das ist Alltag. Das ist nicht neu. Wir alle beschäftigen also uns mit Bildschirm, Maus, Computer, Desktop, PC, Tastatur. Das alles kommt eigentlich unter Digitalisierung. Will jemand damit beginnen? Ja. Bitte schon, Abhi. Ja. Ja. Bitte stellen Sie sich auch ein bisschen kurz. Okay. Ja, vor. Ja, Einige sind neu. Ich heiße Viranjan Kumar. Ja, ich komme aus Bhagalpur, aus Bihar. Und ich habe schon B2 bestanden. Und jetzt unterrichte ich bei E-Language Studio. Ja, danke. Bitte schon. Ja, bitte. Ihre Meinungen. Ja, guten Morgen. Heutiges Thema ist Digitalwelt. Das kommt heutzutage zur Anwendung. Und das Thema finde ich nicht nur aktuell, sondern auch sehr interessant. Digitale Medien spielen wichtige Rolle in unserem Leben. Zum Beispiel der Fernseher, das Radio, der Computer, das Handy und so weiter. Und ich nehme das Handy immer in Anspruch, weil das Handy sehr klein und wertvoll ist. Und ich nehme auch einige Applikationen in Anspruch und zum Beispiel Runkeeper oder ja, Skype. Und meine Mediennutzung startet schon gleich nach dem Weckerklingeln und mit dem Checken von WhatsApp. Die aktuellen Informationen beziehe ich grundsätzlich aus dem Internet und hauptsächlich beim Yoga. Und wenn ich Yoga mache, höre ich auch. Ja. YouTube, ja. Ich habe auch einige YouTube-Kanäle abonniert, denen ich vertraue. Zum Beispiel Deutsche Welle oder All India Radio, Voice of America oder BBC. Ja, gibt es viele und täglich Nachrichten. Ja. Und ich nehme auch die sozialen Medien in Anspruch, zum Beispiel Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, Gmail und so weiter. Ich stehe heutzutage unter dem Einfluss von sozialen Medien. Aber es gibt auch falsche Nachrichten, die wir nicht teilen sollen. Ich teile nicht die Nachrichten, ohne dass ich überprüfe. Und ich führe jeden Tag ein Skype-Telefonat mit guten Freunden, weil Skype kostenlos und immer verfügbar ist. Und am Sonntag sehe ich 2 oder 3 Stunden fern, weil ich am Sonntag genug Zeit habe. Und heutzutage finde ich viele Applikationen, die aus Indien kommen, zum Beispiel Chingari, Freecharge, Hike, Umang und so weiter. Und es gibt mehr als 10 Millionen Bücher, die du über Umang Mobile App finden können. Und diese Bücher sind sehr wertvoll für die Kinder eigentlich. Die Kinder können einfach diese Bücher lesen und ja, die Nachrichten bekommen. Und ja, wir können Chingari-Applikationen in Anspruch nehmen. Das ist sehr bekannt heutzutage unter den Erwachsenen. Und anstatt das TikTok sollten wir
sollten wir ja Chingari benutzen. Diese Weise können wir auch unsere Wirtschaft verbessern können. Und es gibt eine Applikation, die Runkeeper heißt. Wir können unser Körper Gewicht abnehmen, dadurch, dass man regelmäßig diese Mobile-App benutzen. Die Applikation kalkuliert Distanz und Bewegung unseres Körpers und Applikation zeigt auch, wie viele Kalorien verbrannt werden. Ja, es gibt auch viele Applikationen, die wir jeden Tag in Anspruch nehmen, aber jetzt habe ich ja geringe Zeit. Ja, danke schön. Ja, schon. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Vielen lieben Dank. Also das heißt, wir haben das schon geahnt und jetzt haben Sie auch gesagt, dass es gibt ja immer mehr Apps. Sie sind so, also überall. Alle Menschen haben einige Apps schon und benefitieren davon. Und diese Digitalisierung schreitet sich immer voran, ständig. Ohne das ist das Leben vielleicht jetzt nicht mehr möglich. Und diese Technologien, digitale Technologien haben so einen großen Einfluss auf Lebensstil oder Verhaltensweise, das Gehirn, alles ist da. Also völlig. Wir sind vielleicht unter Kontrolle von diesen Geräten. Ja, was meinen die anderen? Bitte schon. Und es gibt heutzutage stellte die Regierung auch eine Regel, okay, die Digitalisierung von Radio. Okay. Bis jetzt haben wir nur analog Signal, aber jetzt bekommen wir auch die digitale Signal von Radio. So, das heißt eigentlich DRM, okay. Und bei dieser Wege können wir ja einfach und klares Signal bekommen. Aha, sehr schon. Sehr interessant. Und wenn also die Regierung beobachtet auch alles, wenn einige Geräte oder Technologie das Leben herrscht, dann sind sie auch dann aufmerksam. Und dann haben sie auch dann bestimmte neue Regeln dafür. Ja, natürlich. Genau. Okay, Rajan, bitte schon. Wir wollen Sie hören jetzt. Oder Shubham. Ich höre leider heute nicht. Okay, sind Sie jetzt unterwegs vielleicht, oder? Okay, kein Problem. Also Freunde, das haben wir alle sind eigentlich Teil der Digitalisierung. Also ohne Internet geht es nicht. Internet kommt automatisch im Spiel, wenn wir über Digitalisierung sprechen. Natürlich, also diese alle Apps oder Smartphones oder Laptops, Tablet, die alle brauchen auch Internetzugang, fast alle. Ja, heutzutage gibt es auch solche, also Uhren oder andere Maschinen, die auch also mit Computer, mit dieser Internet eine Verbindungen brauchen. Und dann wird das Leben bequem. Dann wurde viel erleichtert. Welche Geräte sind Teil also Ihres Alltags? Das könnten Sie auch also jetzt sagen. Niemand von uns, ja, guten Morgen, Kunal, bitte schon. Guten Morgen, zusammen. Für mich vielleicht das Handy ist am wichtigsten Elektrogerät für mich. Ich kann nicht mein Leben ohne mein Handy vorstellen. Wie Sie schon erwähnt haben, dass Digitalisierung ist Teil des Lebens geworden. Und bei mir, das ist auch die Wahrheit. Und viele von der Arbeit, die ich mache durch Digitalisierung zum Beispiel, ich arbeite im Börse, das ist auch durch Internet ermöglicht. Und auch andere Arbeiten, zum Beispiel, Lehrer braucht kein Institut jetzt wegen der Coronavirus. Und auch andere Aktivitäten wegen der Digitalisierung schon erledigt. Und deswegen kann man sagen, dass diese Pandemie ist schaffbar, weil wir
Digitalisierung, weil wir sehr stark sind und deswegen können wir nicht fühlen die Schmerzen von Pandemie. Das ist Digitalisierung ist wie ein Segen für uns, oder kann man sagen ein Geschenk von der Menschheit zu Menschheit. Und alles ist möglich. Zum Beispiel, ich arbeite auch Teilzeit als Leiter und kann man auch unterschiedliche Länder und Denkmale besuchen durch Internet. Aber das Gefühl ist noch nicht da. Das ist schon okay. Aber in Corona-Zeit, das können wir auch machen, virtuelle Tour. Ich meine, zum Beispiel Amirpur kann man besuchen oder Delhi Denkmäler kann man besuchen, England kann man besuchen und auch schöne Rezepte kann man lernen auf Internet. Und vielleicht nach meiner Meinung, bis jetzt soweit ich kenne, viele Menschen sind jetzt Kirche geworden. Eigentlich draußen, wir sind nicht zum Essen gehen, vielleicht wegen des Virus. Und deswegen vielleicht fast alle Menschen haben unterschiedliche Gerichte zu Hause probiert und sie sind ja ein bisschen doch begabt geworden, nicht draußen zu gehen und alles zu Hause bereiten und essen. Und das ist auch möglich geworden wegen der Digitalisierung. Aber in Indien die Digitalisierung, Netzwerk oder Infrastruktur ist nicht so stark. Beim Handy, Laptop oder Computer, das ist schon okay. Aber es gibt viele Abteilungen, zum Beispiel in Abteilung der Regierung, zum Beispiel Hochgericht und so weiter. Es gibt doch viele Löcher da. Und wenn wir das auch da schaffen können, Digitalisierung, dann können wir sagen, dass das ist schon okay und das brauchen wir. Und wenn wir Digitalisierung einführen in die Gesellschaft, in alle Abteilungen der Regierung, wir können auch die Skandalrat auch abnehmen. Das ist auch eine Schönheit der Digitalisierung. Das macht nicht nur das Leben erleichtert, sondern auch Korruption und Skandal auch gleichzeitig aufgelöst. Das ist die Schönheit der Digitalisierung. Das macht das Prozess transparent. Das ist die Schönheit. Und wenn ein Tourist nach Indien kommt oder wenn wir im Ausland gehen oder so, wir brauchen nicht so viel Hilfe von anderen Institutionen, zum Beispiel Travel Agent und so weiter. Wir können eine Internetverbindung haben und ein paar Applikationen kennen. Dann können wir alles selbst schaffen. Das ist die Schönheit. Und jetzt, einige von uns hat auch darüber erwähnt, dass alles ist möglich. Zum Beispiel, wenn man eine Sprache lernen will, das ist schon verfügbar im Internet. Und wenn man Gewicht abnehmen will, das ist auch da im Internet. Und das ist die Schönheit, dass man braucht keine Mitgliedschaft zu bekommen. Man braucht nicht viel zu bezahlen. Und das ist die Schönheit, dass alles bekommt man zu Hause. Das bedeutet, das ist auch umweltfreundlich. So, nach meiner Meinung, Digitalisierung ist am besten. In der Vergangenheit hatten wir solche Geräte oder solche Technologie nie vorher. Und das ist eine gute Sache für uns und wir sollten für die Verbesserung der Menschheit das benutzen. Aber es gibt auch viele unterschiedliche Wegen im Internet. Kann man viel Zeit verloren, sinnlos, da stundenlang surfen. Das ist die schlechte Teil der Digitalisierung, aber alles hat zwei Seiten, besteht aus negativen und positiven Punkten. Und wir sollten das auch kontrollieren. Eigentlich, was passiert, wenn wir süchtig nach Internet geworden oder solche Geräte süchtig geworden, passiert was, das ist eigentlich, die Wissenschaftler beweisen das ist nicht gut für das Gehirn, das ist schädlich und wir sollten das kontrollieren, wir sollten das Gerät herrschen, nicht lasst das Gerät uns herrschen. So sollten wir darauf auch achten. Dankeschön. Jason, Sie haben ja so gut über die Schönheit der Digitalisierung gesprochen. Und das war sehr schön zu hören, dass das Schmerzen von Corona merkt man auch nicht, weil man so viel mit Internet sich beschäftigt und denkt man sogar kaum daran. Und Geschäfte gibt es auch nicht, viele haben auch Job verloren. Trotzdem, Digitalisierung und Internet, sie erleichtern die Situation. Und bis man etwas zum Essen hat, denkt man nicht viel.
Und das war auch wunderbar. Also sie haben über Transparenz gesprochen und so wurde diese Korruption oder Skandale auch kontrolliert. Das ist auch wunderbar. Wirklich, sehr gut. Also Freunde, wenn wir über Digitalisierung sprechen, dann denkt man, oh mein Gott, Digitalisierung, Globalisierung, das sind große Themen. Natürlich, das sind große Themen, aber einfach ist das. Also wir alle haben, wie am Anfang auch, also jemand Abhi hat das gesagt, dass für Fitness Tracker oder ein Smartwatch oder alle haben diese Geräte. Also das ist nicht neu für uns. Tablets, Autos, Smartwatches, Maschinen, Produktionanlage, alles haben wir bei uns. Und alles, was Sensoren zu tun hat, Sensoren anhält und erfasst die Daten und diese Daten werden irgendwie ins Internet geschickt. Das kann man als digital nennen. Okay? Und wir alle haben 3, 4, 5 bis zum 10 manchmal die Menschen. Alle haben solche digitale Geräte. Warum haben wir so viele Geräte? Weil diese Geräte unser Leben erleichtern. Alles wird dann einfacher. Wir wollen Deutsch lernen. Dafür haben wir dann Smartphone. Dafür haben wir dann also Bibliotheken. Alles. Diese Bücher online. Wir können hören, sprechen und jetzt gerade sprechen wir miteinander. Obwohl wir in unterschiedlichen Staaten oder Bundesländern sitzen. Trotzdem können wir das schaffen. Das ist die Schönheit. Natürlich. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Ja, kann ich meine Meinung sagen? Ja, gerne. Drew, bitte schon. Ja, hallo zusammen. Digital Welt, das ist eigentlich ein aktuelles und wichtiges Thema zu sprechen, weil wir in 21. Jahrhundert leben. Und die digitale und Technologie unternimmt unsere Gesellschaft völlig. Und das ist eigentlich normal beautiful aller Seiten. Jeder Mensch kann einfach Technologie benutzen. Aber digitale Welt benutzen wir in der Welt, wenn wir die Bürgerschaft, die digitale Flüssigkeit, digitale Erklärung beschreiben. Die digitale Welt ist Fähigkeit und nutzen digitale Geräte und andere Technologie erleichtern. Es gibt eigentlich viele digitale und Technologiegeräte im Alltag. Wir benutzen zum Beispiel das Handy, der Computer, modische Uhr und so weiter. Und was wir im Alltag benutzen. Ja, was haben wir mit Technologie verändert? Technologie benutzen wir oder entwickeln wir, um unser Leben zu erleichtern. Mit Technologie und digitaler Technologie haben wir das Entschuldigung, ein bisschen Störung gibt es da. Bewegen Sie sich beim Sprechen? Nein. Okay. Okay, dann weiter bitte. Ja. Sie können mich klar hören. Wir können hören, aber ein bisschen Störung gibt es da. Okay, kein Problem. Weiter bitte. Jetzt vielleicht besser. Ja. Früher hatten wir kein Handy und kennen das, wie wichtig unser Handy ist. Leben Sie bitte in einem Tag ohne Handy, was wir fühlen. Vielleicht fühlen die älteren Menschen ohne Handy. Im Handy haben wir viele Richtungen, zum Beispiel Licht, Wecker, GPS-Netzverbindungen und so weiter. Wir brauchen nicht eigentlich extra Display, wenn wir dunkel Platz zu gehen. Brauchen wir keine anderen Geräte, um morgen aufzustehen. Wir können einfach stundenlang unsere Zeit mit unseren Freunden im Handy verbinden. Jeder Menschen geht zur digitalen Welt. In Technologiewelt können wir sehen, dass die Geschäftsmänner und Frauen bringen ihre Unternehmen am Internet. Das ist wirklich Schönheit und wunderbar. Warum ist zu weit? Wir können uns sehen, dass wenn die Coronavirus kommt, viele von uns nicht kennen Skype und andere soziale Digital Medien, mit denen wir Studium und andere Dinge machen. Ja, Technologie verändert unsere Gesellschaft und unsere Welt total. Nach meiner Meinung, Technologie ist gut. Nicht gut, aber sehr gut. Aber jede gute Ding kommt mit eigenen Nachteilen. Die älteren Menschen vertrauen nicht mehr in digitale Medien, bislang nicht. Betrug können wir sehen,
Bankroog, Kreditkarte, Geheimzahlbetrug und so weiter. Ja, wir sprechen nicht mehr mit unserer Family und unseren Freunden, so das wäre problematisch für unsere Gesellschaft. Früher verbringen wir unsere Zeit mit unserer Familie, aber jetzt mit dem nur digitale Medien. Ja, danke schön. Sehr schön, sehr gut. Vielen lieben Dank für diese schöne Ideenmeinung. Danke schön. Okay, also da gibt es ja natürlich auch Nachteile. Sie haben ja gerade gesagt, dass Familie oder Gesellschaft, ja, sie leiden daran. Genau. Okay. Ja, richtig. Okay, nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Ja, Shakti. Ja, bitte. Hallo. Hallo Shakti. Guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat. Ja, heute sprechen wir sehr interessant Thema. Das ist sehr wichtig. Und das Digitalisierung ist sehr wichtig für unser Leben. Vielleicht wegen Digitalisierung wir können ohne Geld bezahlen, Bargeld bezahlen. Zum Beispiel wir gehen zum Einkaufen, dann können wir mit Kreditkarte oder Debitkarte bezahlen und es gibt auch einige Applikationen, zum Beispiel Google Meet, Google Pay und PhonePe und Paytm. Es gibt so viele verschiedene Applikationen, diese Weise wir können direkt bezahlen ohne Bargeld. Das ist auch die Teile von die Digitalisierung. Ja. Genau, richtig. Also digitale Welt. Und dann gibt es auch Digital Indien. Es gab eine große Kampagne und immer noch, diese Regierung macht auch viel dafür. Natürlich, vielleicht sie hoffen auch, so können wir diese Skandale oder Korruption kontrollieren oder Transparenz gibt es dann da. Alle wissen, was wird gemacht, wie viel Geld wird ja ausgegeben, für wen, alles. Da, also diese Daten sind wichtig, aber wenn diese Bürger auch das mitsehen können, beobachten können, dann trauen sie. Dann sind sie sicher, okay, die Regierung macht etwas und das sehen sie auch. Das ist ja wirklich sehr, sehr schön. Und jetzt bekommt man auch das Geld direkt, also in Konto. Früher war das Bargeld und dann inzwischen also wurde auch ein bisschen verschwunden. Das hat man ja sehr schlecht gesehen. Okay, Shubham, Sie sind jetzt dran, oder? Ja, guten Morgen alle, ich bin da. Hallo, guten Morgen alle. Heutiges Thema ist Digitalisierung oder ja, natürlich brauchen wir die Digitalisierung für die Globalisierung. Ja. Und die Digitalisierung ist die wichtige gesellschaftliche und wirtschaftliche Entwicklung heutiger Zeit. Und auf alles benutzen wir im Alltag, wie zum Beispiel Handy, Internet, Laptop, TV, sowieso. Das ist auch die Medium von Digitalisierung. Und Digitalisierung ist die Technologie getrieben, ich möchte sagen. Und Digitalisierung hat die traditionelle Beruf schon verändert, wie zum Beispiel Lehrerberuf oder Ausbildungssystem, schon Beruf oder Arztberuf, wie zum Beispiel Ärzte werden jetzt können auf Handy oder durch Google Meet die E-Health anbieten. Das ist auch möglich und Lehrer auch können auch durch Google Meet unterstützen. Das ist, es bedeutet, Digitalisierung verändert die traditionelle alle Berufe. Wir alles benutzen die digitalen Video, wie zum Beispiel Google Meet, Zoom, sowieso für Lernen und etwas immer in der Zeit zu bleiben. Und ich weiß, dass
wegen des Corona im Christian Medical College von Bagayat Vellore, sie anbieten E-Health Service. Es bedeutet, sie wollen, die Christian Medical College wollen nicht viele Patients zum Arzt zu kommen. Sie anbieten alle E-Health Service oder alle Vorschläge auf der digitalen Medium. Und ich möchte sagen, wenn wir durch diese Mode oder Global Meet Plattform, ich möchte gerne sagen, dass wenn wir Corona oder irgendeine Krankheit haben, dann in dieser Zeit möchten wir oder dürfen wir nicht in die Krankenhaus gehen und nicht in die Klinik gehen und Corona-Test machen. Das ist auch das ist sinnlos. Bitte gehen Sie nicht für die Corona-Test, kein Covid-Test. Und die Globalisierung hat viele Nachteile auch, wie zum Beispiel, wir verwenden viele Handy und die Pornografie oder das Phone ist auch sehr berühmt geworden bei uns, in der Jugendlichen. Und die Jugendlichen, heute, ich bin auch jung und die Jugendlichen denken, dass alles kommt von oben, von Politikern, von großen Wirtschaft und deshalb wegen der Globalisierung möchte ich auch sagen, die Jugend haben die Unfähigkeit, mit Risiken einzugehen. Das ist auch der schlechte Punkt der Globalisierung. Und wir Jugendlichen, oder ich bin auch jung, ich benutze auch, verwende auch viele Handy. Und wir spielen nur mit dem Handy und natürlich ist bei uns sehr beliebt in Indien. Bei uns ist die Internet so beliebt und wir sind internetsüchtig geworden. Wir wollen eigentlich oder praktisch nicht arbeiten und nur ein Handy haben und verbringen viele Zeit auf Facebook, Instagram oder PUBG spielen. Das sind die schlechten oder Nachteile der Globalisierung. Ja, vielen Dank. Das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Also, gute Technologie, schlechter Verbrauch. Okay. Ja, genau. Und das ist so interessant, dass alle brauchen Geld. Und dann alle sagen, nein, Geld ist sehr wichtig für mich. Die Kinder denken so, die Frauen denken so, die Lehrer, Soldaten, egal. Alle brauchen das. So ist das auch mit Technologie, mit Digitalisierung. Alle brauchen eigentlich das. Und alle wollen das für sich, also richtig benutzen. Und alle genießen, mitmachen. Egal, Soldat oder Lehrer oder Ingenieur. Ja, richtig. Also was wichtig ist, was nützlich ist, dann brauchen alle. Sehr schön. Sehr gut erklärt. Ja, nächste Person bitte. Shivam, willst du auch etwas dazu sagen? Wir hören gerne. Und auch wenn Sie nicht wollen, ist auch kein Problem. Okay. Ja, wer ist jetzt dran? Das ist wirklich so allgemein. Ja. Einige wollen nur, also per vielleicht Chat die Meinung äußern. Das ist auch schon kein Problem. Okay. Für Sport, für, ja, in allen Bereichen braucht man das. Bürger fühlen sich so toll, interessant. Manche surfen so viel, vielleicht sie surfen im Internet mehr als sie arbeiten. Sie arbeiten zum Beispiel 45 Stunden pro Woche, aber dann Internet 50 Stunden. Mehr als Arbeit. Internet ist da. Digitalisierung ist da. Das ist im Spiel immer. Auch wenn sie schlafen, auch wenn sie arbeiten. Natürlich, ohne das kann man auch nicht arbeiten heutzutage in vielen Bereichen. Immer sind wir online.
wir sind digital, wir sind modern. Das ist eigentlich ja Symbol der Modernität auch geworden. Geld, Überweisung geht digital. Online kaufen geht digital. Studium geht digital. Also das ist wirklich so interessant. Und diese Jugendliche, sie akzeptieren das einfach als Entwicklung. Sie halten das für positiv. Aber die älteren Menschen, sie fühlen sich ein bisschen überfordert. Sie denken, nein, das geht nicht. Ganzes Leben habe ich das nicht benutzt und jetzt will ich auch nicht. Eigentlich können sie nicht. Sie sind nicht gewöhnlich daran. Sie sagen, nein, Bargeld ist besser, weil sie vielleicht vor etwas Angst haben. Sofortüberweisung. Nein, das geht nicht. Vielleicht mein ganzes Geld geht weg. Und sie haben auch dann Rest. In manchen Fällen haben wir auch das bemerkt. Es gibt dann solche Skandale auch. Okay. Bitte schon. Will jemand noch weitermachen? Ja? Ja, ich möchte auch einen Punkt hier erwähnen, dass früher hatten wir solche Gedanken in der Gesellschaft verbreitet, dass nur reiche Menschen können wieder oder mehr reich werden. Oder es gab auch Theorien, die wurde von Ökonomist weiter verbreitet, dass reiche Menschen können hatten oder sie sind nur fähig, reich zu werden wieder. Aber nein, wegen der Digitalisierung und Globalisierung viele Menschen, die keinen reiche Hintergrund hatten früher, aber die sind auch jetzt sehr, sehr reich oder Millionär oder Croropatis geworden. Das ist auch ein schöner Punkt, dass die Wirtschaft ist offen geworden. Früher, die Wirtschaft war unter, kann man sagen, es gab wie eine Monopolie. Aber die Monopolie von den reichen Menschen ist ausgegangen. Das ist der schöne Punkt. Und wenn wir die Statistik noch mal checken, finden wir, dass in vergangenen 5 oder 6 Jahren die die Menschen, die Millionen verdient haben, sie hatten keinen Hintergrund, reiche Hintergrund, ich meine. So, das ist möglich geworden wegen der Digitalisierung und Globalisierung. So, das ist ja auch ein schöner Punkt von Digitalisierung. Genau, das ist so schon, natürlich. Das heißt, Digitalisierung ist demokratisch. Alle benefitieren, egal was für Hintergrund haben sie. Sehr schon. Aber ist das gut, dass wir so viel Digitalisierung haben? Das könnte vielleicht auch irgendwie schaden. Einige Geschäfte haben ja mehr benefitiert. Zum Beispiel, viele tragen jetzt Brille. Früher hatten sie auch einige schon. Aber jetzt, ganze Zeit, unsere Screen-Zeit ist ja viel geworden. Und diese Optiker freuen sich, ja, das Geschäft wächst jetzt rasant. Das ist unsere Chance. Diese Menschen, die in IT-Bereich arbeiten oder Intelligenz, ja, welche Intelligenz sagt man? Ich erinnere jetzt das nicht genau. Also, oder Online, ja, Artificial Intelligence, richtig, vielen lieben Dank. Also sie genießen, sie fühlen sich gesegnet, aber benefitieren alle? Ja, ich möchte darauf reagieren, Bitte. dass Chancen für Betrügerei ist hoch. Aber man könnte gleichzeitig ihre Lebens gut erhalten oder einfach erhalten. Wegen Digitalisierung. Diese Gespräch wird ausgeführt. Aber man muss gleichzeitig vorsichtig sein. Es gibt so viele belästigende Anrufzentren, die sehr bekannt geworden. Und wir lesen jeden Tag, dass alles Betrügereien und alles schädige Sachen. Aber wann nutzt man digitale Gerät? Es ist sehr, sehr hilfreich. Und man könnte mehr Geld verdienen durch Digitalisierung. Vor 40 Jahren oder 50 Jahren, wenn gibt es keine Digitalisierung, man muss viel Mut geben.
man muss viel Mut geben und man muss viel arbeiten. Und nach 40 Jahren könnte er erfolgreich sein. Aber heute Menschen oder die Jungen unter 25, sie haben auch viel Geld verdienen wegen Digitalisierung oder wegen Digital Marketing sozusagen. Und ja, es ist sehr hilfreich. Die Welt ist für die Fast Runners oder schnelle Renner. Und ja, heute wir sehen, dass wir können Geld überweisen. Es ist wie unseres zweite Gedanken oder zweite Gehirn. Ja, das möchte ich sagen. Vielen Dank. Genau, richtig. Also jetzt brauchen wir nicht Bargeld. Also fast alles wird Bargeld also los bezahlt werden, na? Und diese Verhalten, Internet bezahlen Verhalten und natürlich wir fühlen so auch bequem. Wir müssen jetzt nicht also 100.000 Rupien in der Tasche mitnehmen. Ansonsten vielleicht früher hätten wir immer also Angst gehabt. Jemand kann vielleicht klauen. Und wenn ich nicht zu Hause bin, dann gibt es Kamera. Ich kann ja alles checken. Sicherheitsgründe gibt es viel. Wir brauchen diese Digitalisierung. Und so haben wir ja genau richtig benefitiert. Das ist also ein komplett Wandel, kann man sagen. Ja. Okay, noch jemand? Ja, und wegen der Überwachungskamera können wir einfach die Täter erwischen. Das ist ja wegen der Digitalisierung. Und früher hatten wir eigentlich zwei Kanäle, zum Beispiel Doordarshan und DD2, DD1 und DD2. Aber jetzt haben wir viele Kanäle. Ja? Und ja, früher hatten wir auch im TV His Sound, ja, aber His Noise. Aber jetzt haben wir nicht das. Das ist auch wegen der Digitalisierung. Und wegen der Digitalisierung können wir viele Lieder sparen. Früher hatten wir nur Kassette, ja. In dem Kassette können wir nicht viele Lieder sparen. Okay, und jetzt können die Bauer einfach das Geld bekommen in ihre Konto, ja. Und früher hatten die Menschen nicht genug Informationen über die Rest und die Regel. Aber jetzt haben die Menschen schon alle Informationen, okay, über die Regel und Rest. Ja, das ist ja eine gute Nachricht, ja. Das ist ja wegen der Digitalisierung. Richtig. Und diese Digitalisierung und Internet, sie sind vielleicht gute Freunde. Sie passen miteinander so gut zusammen. Aber sie sind nicht, sie sind zwei unterschiedliche Sachen. Digitalisierung, Digitalgeräte und Internet. Aber sie passen zusammen. Ohne das ist anderes Gerät auch da, aber wenn sie zusammen arbeiten, dann gibt es große Wirkung. Okay, ich denke, alle haben schon darüber gesprochen. Hallo? Ja, Jiten. Bitte. Guten Morgen an alle. Ja, das heißt, wir können einfach unsere Zeit in zwei Kategorien teilen. Früher wir hatten keine Digitalisierung und heute wir haben ja Digitalisierung. So ich möchte sagen, dass was eigentlich ist besser für uns, Digitalisierung oder Non-Digitalisierung. Aber was ist besser Leben und eigentlich was Leben, wir immer denken daran, ja, dass ohne Digitalisierung oder diese heutzutage, wir haben immer überall Digitalisierung. So wie kann die beide Seiten vergleichen?
Genau, richtig. Also Freunde, das heißt, man kann als Fazit sagen, dass das Internet und Digitalisierung, die haben das komplett, das Leben geändert. Alles wurde verändert und Auswirkung ist nicht nur am Leben, aber auch am Arbeiten. Wir haben jetzt Milliarden Geräte und das Leben wurde digital. Und gibt es aber auch positive und negative Wirkungen. Wir müssen innovative Seite sehen. Wir müssen selbst herausfinden, wie können wir davon benefitieren. Ansonsten herrscht das uns und dann das Leben wird vielleicht eine Katastrophe. Wir müssen das selbst entscheiden, wie viel Digitalisierung brauchen wir im Leben und wann geht das ohne Digitalisierung auch. Vielen lieben Dank für das Gespräch. Sie haben so gut mitgemacht, gut gesprochen.